Salut zusammen, herzlich willkommen. Salut zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute mit einem Special Guest. Ihr kennt ihn, er ist dabei gewesen bei zwei Fußballvideos, bei einem Trampolin-Video. Und übrigens, das Trampolin-Video hat schon fucking 4000 Aufrufe, also thanks a lot for that. Und ihr könnt dreimal roten, wo wir heute hingehen. Wir gehen in Swiss Megapark. Merci. Wir sind umgezogen. Easy, wir machen höher auf dem Trampolin kumpel. Der Kevin von da. Ich hab Plan, wenn wir hochkommen. Schreibt in den Kommentar, wer höher gekommen ist. Ich will ja nicht arrogant klingen, aber es haben wir schon drei Leute erkannt, Alter, was läuft. Sogar mich? Sogar der ist erkannt worden mit dem Fußballvideo. Was läuft da? Und übrigens, wir haben gewechselt, wir sind jetzt hier hin. Ey Kevin, was ist das? Du bist einfach zu fett. Wieso? Was ist das? Da fehlen einfach 5 Pferde. Hallo? Erklärung? Alles klar. Aber komm. Bist du auf dem Film? Jeder sagt einen Namen. Ivan, Sammy, Neil, Toni, Gianluca. Wieso hast du ein Concrafter-Shirt? Weil ich Concrafter cool finde. Okay, raus, raus. Rückwärts, Salto. Ja. Und wer hat's gesagt? Du? Ja, mach etwas richtig Krasses. Ich musste feststellen, dass ich einfach nicht auf Trampolin pumpen kann. All die da hinten, ohne Scheiß, jeder. Jeder kann auf Trampolin pumpen. Dann komm einfach ich, mach irgendeinen Scheiß. Also eigentlich bin ich genauso fail. Aber ich will jetzt oben noch einen Backflip mit Schuhen machen. Muss noch ein bisschen aufwärmen und so, aber was denkst du, klappt's? Ja. Okay, merci vielmals für deine Meinung, wir sehen uns dann beim Backflip. Okay, ich mache jetzt einen Backflip mit Schuhen. Und die schießen den Ball um. Ja. Alter, ich bin so scared gewesen, aber ich hab's geschafft. Ich mach's vielleicht noch einmal zu oben, aber wer weiß. Depp, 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 depp. Wir sind nochmal übergegangen, weil dort auch viel weniger Leute. Und ihr seht's, das Gap hier in der Mitte. Ich will das jetzt, ja, wie sagt man dem? Hitter. Hitter Gap sagt man auf Englisch. Also so von dort, zack, Salto, zack, bam. Das machen wir jetzt. Ui! Fokussiert, oh Scheiße, kann ich auch noch reden. Ja, sehr schön sieht das aus. Sprungtechnik ideal. Ah, und jetzt bremst er ab, das ist gar nicht gut gesehen. Jetzt mach ich's. Jetzt macht er's. Jetzt müsst ihr genau auf die Technik schauen, auf seine Absprünge. Oh! Okay. Das ist nicht schlecht gewesen. Aber nicht, ein kurzes Video. Yeah, Glocke, Glocke. Glocke, immer aktivieren. Mach mal einen Dab. Dab. Wir haben wieder eine Challenge entdeckt und der Kevin zeigt mal, wie sie geht. Also wir gehen hier drüben und probieren. So, in der Luft. Genau das zu machen und das in der Luft. Ja. Genau. Also wir machen es erstmal auf dem normalen, auch von da. Yeah! Jetzt probieren wir das Ganze hier über das Gap zu machen und der Kevin fährt wieder an. Jawohl! Hat das zählt? Ja! Es hat zählt, es hat zählt. Ja. Oh mein Gott! Okay, wir haben es beide geschafft. Jetzt machen wir es zweimal nacheinander auf dem Trampolin. Das heisst, man macht es einmal, kommt, also zeig's einfach mal kurz vor. So, das erste Mal Gruppe, kommst du runter und das zweite Mal Gruppe. Egal, genau. Auf welche Seite. Ja, voll. Ja! Oh mein Gott. Hat dreimal gemacht. Kevin, also es ist ja so, dass ich jetzt Moderator werde, oder? Ja. Also ich bin Moderator geworden, auch wenn das nur auf die Jodel-App ist. Aber ich bin Moderator. Zack. Alter, ich würde am liebsten da raufklettern. Okay. Okay. Wir werden dir die ganze Zeit Sachen angezeigt, die nicht gepostet werden, und jetzt bin ich Moderator. Gibt es so etwas? Und das Lustige an der ganzen Sache ist schon, ich reposte die ganze Zeit Zeug, bin aber trotzdem Moderator. Oh mein Gott. Hey, wieso bist du so gut? Warte, warte. Ist da noch etwas? Tschüss, tschüss. Willst du etwas sagen? Mach einen Depp. Mach einen Depp. Schön oben. Ich check nicht, wieso die hier schon am 9 Uhr oben zumachen. Normalerweise machen sie immer bis um 10 Uhr offen. Ich sehe halt, ich habe gesehen, wir müssen auf den früher zu. Was soll das? Hallo? Ich hoffe mal, dass es genug ist für einen Vlog, das Material, aber ich denke schon. Ist eigentlich noch lustig gewesen. Und ohne Scheiß, es hat jetzt nicht irgendwie arrogant klingen oder so, aber es hat einfach hier innen, es hat einfach nicht, es hat einfach nicht arrogant klingen, aber da innen hat es einfach manchmal so viele Leute, die mich einfach kennen, weil ich bin ziemlich viel da und also immer wieder neu, weil ich glaube, da innen spricht sich das um und so. Finde ich eigentlich noch richtig lustig, da hinzugehen. Vergessen, ich bin auch einmal erkannt. Ich kenne dich nicht. Weg, tschüss. Nein, ich hau ab. Tschüss. Genau, eigentlich... Alter. Ich kann nicht mehr reden, Mann! Hey! Sorry. Dankeschön. Auf jeden Fall ist das eigentlich ziemlich lustig gewesen. Ich habe wieder mal Trampolin gemacht und ich muss wirklich sagen, dass ich wirklich richtig aus der Übung bin. Ich muss mehr da hingehen. Das machen wir auch und ich nehme mich mit, weil die Vlogs drinnen finde ich eigentlich noch ziemlich lustig und die kommen ja bei euch auch nicht schlecht an, wie ich sehe am vorletzten Video. Und dann würde ich sagen, ist das für ein Video? Willst du etwas sagen? Nein. Peace out und it ain't my fault. It ain't my fault. It ain't my fault you came in looking like that. You just made me trip, fall.